Ich bin jetzt im Stony Valley angekommen, im Hintergrund der Nordslockett Pass, wo wir 2008 und 2010 rübergekommen sind, und es geht jetzt weiter, im Hintergrund nach den Terra Rosa Peak und der Stony Valley. Stony Valley ist im Moment sehr raffes Wasser, es hat viel geschneit diesen Winter, und das ganze Wasser, das muss allemal den Stony River runter, der ist im Moment zweimal so breit, als wir sonst waren. Der Stony Creek unterhalb des Nordslockett Pass. So viel Wasser war um diese Zeit hier noch nie. So, ich bin jetzt am Stony Wasserfall. Und das auch unterhalb des Nordslockett Pass. Und das ganze Laut, hier in der Umgebung, ist der Wasserfall hier. Man hört den Kilometer allein. Dammit. Wir sehen uns beim nächsten Mal.